Ihr Lieben, am 3. Juni erstrahlt der Vollmond am sommerhellen Himmel und bereitet uns auf den Sommer, der da kommt, vor. Lasst uns von 21 bis 22 Uhr still werden und schauen, was die Zukunft uns aus der Stille entgegensendet. Sieh eine Welt in einem Körnchen Sand und einen Himmel in der wilden Blume. Greif das Unendliche mit deiner Hand und fühle Ewigkeit in einer Stunde. Ein Gedicht von William Blake Ich wünsche euch eine besinnliche, stille Stunde und fühle Ewigkeit in einer Stunde. In liebevoller Verbundenheit Wolfgang